Liebe, wo wächst. Liebe, wo wächst, ist unser Jahresthema. Ich bin heute Morgen hier reingelaufen und draussen im Foyer hat es ein Plakat, unser Jahresthema-Plakat, und drauf ist gestanden, Liebe ist langmütig oder vergibt. Es hat so verschiedene Schlagwörter. Und ich dachte, wow, mega cool. Unser Jahresthema, Liebe, wo wächst. In alle haben wir doch gute Gedanken, gute Gefühle, wenn es darum geht, wenn wir das Wort Liebe sehen. Liebe hat aber einen viel grösseren Umfang, als wir einfach so spüren und sehen. Dem Jahresthema liegt der Vers zugrunde von Markus 12,31. Lieb Gott mit allem, was du hast, und du sollst den Nächsten lieben wie dich selber. Es ist kein Gebot grösser als das. Wir starten heute in eine neue Serie und der heutige Predigttitel ist «Mir geht's gut und dir?» Meistens brauchen wir das umgekehrt, oder? Ich frage, hey, wie geht's? Dann sagst du, mir geht's gut, wie geht's dir? So hin und her. Meistens sagt man das so, weil es interessiert ja der andere wahrscheinlich noch nicht, oder wir wollen es nicht sagen. Oder wir Schweizer sagen dann vielleicht, ich kann nicht klagen, wenn es einem eigentlich gut geht. Wir starten heute in eine Serie, in eine Gerechtigkeitsserie, in eine Miniserie, in eine Zweierserie über Gerechtigkeit. Und für das haben wir so eine Gerechtigkeitswaage da. Die sollte im Balance sein, oder? Gerechtigkeit. Und uns Schweizer ist ja das wichtig. Wir sind ja neutral, oder? Ich meine, wir stehen ja für eine Gerechtigkeit in unserer Neutralität, in unserem Land. Es ist ein brandaktuelles Thema. Es ist aber auch ein sehr heikles Thema, weil es wird sofort politisch. Man liest in der Zeitung, also je nachdem, welche Zeitung das du liest du ein bisschen mehr über Gerechtigkeit oder nicht. Ist es 2 oder 3 Wochen her, ich bin gar nicht mehr sicher, wo das tragische U-Boot-Unglück war. Und es ist in den Medien die Frage aufgekommen, oder wenigstens in den einen Medien, wieso sind da so viele Rettungskräfte gehen das U-Boot suchen, wo 5 oder 6, wie viele reiche Leute drin waren. Und wir wissen, dass wöchentlich, täglich Schiffe mit Tausenden von Leuten im Mittelmeer in Seenot geraten und niemand interessiert. Uns geht es doch gut, oder? Ich würde sagen, den allermeisten können wir sagen, mir geht es gut und dir. Ich meine, so als Christen ist doch klar, dass Gerechtigkeit etwas mit Liebe zu tun hat. Aber so in der Vorbereitung mit diesen Schlagzeilen, mit dem, was läuft, habe ich mich gefragt, gibt es da einen Zusammenhang von Gerechtigkeit und Liebe? Und ich habe gemerkt, das ist gar nicht so einfach. Klar, im christlichen Glauben, da kommen wir noch dazu, darum haben wir ja die Predigt da. Aber wir leben ja in einer Gesellschaft und gesellschaftlich ist es eben nicht mehr ganz so einfach. Es kommen sofort Fragen auf, wenn es um Gerechtigkeit geht. Wenn ich jetzt da helfe, werde ich dann ausgenutzt? Oder wo habe ich einfach schlicht mehr, weil ich mehr geleistet habe? Weil ich mehr investiert habe? Oder kann ich mit meinem Helfen auch schaden? Sehr grosse Fragen. Keine Angst, wir werden die Frage heute Morgen nicht lösen. Für das lange 25 Minuten nicht. Und ich habe die Lösung auch nicht. Aber wir müssen doch uns wirklich fragen, gibt es einen Zusammenhang zwischen Gerechtigkeit und Liebe? In erster Linie sind doch das Gegensätze. Gerechtigkeit steht für Recht, richtig, Gebot, Pflichten. Ungerecht handeln ist etwas, das sollte man nicht. Gerecht handeln, das sollte man. Das ist so eine Pflicht, oder? Es wäre schon gut, oder? Man hat so einen Druck da. Es ist eigentlich ein Regelkatalog. Im Gegensatz, Liebe, etwas aus Liebe zu tun, geschieht nicht aus einer Pflicht, sondern es geschieht aus dem Verlangen, das Gegenüber zu sehen. Wir machen etwas, weil es den anderen freut. Meistens freut es einem auch, wenn es den anderen freut. Man merkt, dass es dem anderen gut tut. Das Problem von der gesellschaftlichen Gerechtigkeit ist, das ist jetzt so die Gerechtigkeit, die ist in einer Balance, oder? Wir haben etwa ungefähr 2 gleiche Klötzchen, dass die stärkere Partei oder dort, wo die Stärke ungleich ist, und ich würde jetzt mal sagen, wir gehören alle zu den Starken. Sobald du mehr als 2 Paar Schuhe hast, gehörst du statistisch zu denen, die privilegiert sind.
Wir als Privilegierte, wir haben die Macht, um an dieser Waage ein bisschen herumzuschrauben. Und zu sagen, ja, wir haben jetzt einfach ein bisschen mehr. Eben, wir haben ein bisschen mehr geschafft. Es ist doch gerecht. Wir, die starke Partei, können Sachen, können Umstände rechtfertigen auf das, dass wir mehr haben. Die Frage ist das gerecht? Wenn wir gehen schrauben. Die Liebe hat immer ein Gefühl, eine Empfindung als Grundlage. Ich mache etwas Liebe, darum heisst es ja bei uns das Love in Action, Love in Action. Liebe zieht immer eine Aktion mit sich. Wieso? Weil ein Gefühl da ist. Ein Gefühl von, ich will helfen, ich will etwas machen. Ich habe meine Jessie so gern, darum mache ich. Darum bringe ich Blumen heim. Ist mit dem Velo immer ein bisschen schwierig, die werden immer so ein bisschen verzudert. Oder ich mache sonst etwas. Es ist immer ein Gefühl als Grundlage da. Das Gefühl ist die treibende Kraft. Ja, wer sollen wir denn lieben? Wen sollen wir lieben? Das ist in einer globalisierten Gesellschaft gar nicht mehr so einfach. Weil eventuell ist mein Nächster eben nicht mehr einfach der, den ich sehe, sondern es ist eigentlich einer, den ich nicht mehr sehe. Wie kann ich den lieben? Weil ich habe ja für den gar kein Gefühl. Und da kommt die christliche Nächstenliebe ins Spiel. Die Geschichte vom barmherzigen Samariter oder eben das Liebesgebot. Du sollst die Nächsten lieben wie dich selber. Es gibt kein grösseres Gebot als das. Und eigentlich müssen wir eben da die Gerechtigkeitswaage eben umbenennen. Eigentlich, jetzt müssen wir sie da noch mal ein bisschen lösen, dass das da reingeht. Jetzt kommt sie noch mal ein bisschen Ungleichgewicht. Eigentlich müssen wir sagen, Nächstenliebe ist Gerechtigkeit. Nächstenliebe ist Gerechtigkeit. Nächstenliebe geht nämlich davon aus, dass man den Nächsten auf Augenhöhe behandelt. Dass man auf der Augenhöhe behandelt, sich begegnet, ohne zu kategorisieren. Wir kategorisieren nämlich mega schnell. Wir begegnen sich auf Augenhöhe oder wir begegnen einander als Individuen. Wir begegnen einander als Geschöpf Gottes oder wir können das sagen als Abbild von Gott. Das heisst, wir sind alle gleich viel wert. Wir sind alle gleich wichtig. Und es gibt keine Kategorien mehr, weder arm noch reich, noch sportlich, nicht sportlich, erfolgreich, nicht erfolgreich, links oder rechts oder weiss der Gucker, was man für Kategorien machen kann. Und wir begegnen da in dieser Nächstenliebe eigentlich einem Paradoxon, etwas, was keinen Sinn macht. Dass wir nämlich aus Liebe sollten handeln, aus Liebe dürfen handeln, ohne dass wir ein Gefühl haben. Also mal, wir haben das, weil uns Jesus das gegeben hat. Wir haben das durch den Heiligen Geist, wie es ihm im Römer 5,5 uns versprochen ist. Der Vers ist schwieriger geworden in einer globalisierten Welt. Ich habe es vorher schon gesagt. Wir sind so vernetzt. Die Ware kommt von, weiss der Herr wo, haben wir Ware. Wir haben es gerade beim Znüni gehabt. Ich habe leider keine lokale Banane gegessen vor der Predigt, sondern ich weiss nicht, wo die hergekommen ist. Aber es gibt noch keine Ostschweizer Banane. Wir leben in so einer globalisierten Welt. Klar sehe ich meinen Nachbar, klar sehe ich meine Frau, klar sehe ich meine Arbeitskollegen, meine Gespendli. Das sind meine Nächsten. Vielleicht eine Frau am Bus oder auf dem Zug. Aber es ist nicht mein Nächster, eben auch die Menschen, die wir nicht sehen. Vielleicht die uns am Bahnhof das WC noch putzen, bevor wir dort waren, oder es nach uns wieder putzen. Oder eben der oder die Bananen pflückt. Jetzt können wir es ein bisschen plakativ machen. Es sind die meine Tische nähen. Es sind die unsere Solarpanels zusammengestellt haben. Das sind unsere Nächsten. Und darum heisst die Serie eben nicht der Nächste lieben, sondern der Übernächste. Deinen Übernächsten lieben. Hey, mir geht's gut. Wie geht's dir? Der Heraklit, ein griechischer Philosoph, der vor Christus gelebt hat, der hat etwas Spannendes gesagt. Wir haben es hier auf dem Bildschirm. Der Heraklit hat die Bestimmung von der Gerechtigkeit an der Erfahrung von der Ungerechtigkeit festgenagelt. Nochmal, Heraklit hat die Bestimmung von der Gerechtigkeit an der Erfahrung von der Ungerechtigkeit festgemacht.
Er sagt also, du kannst Gerechtigkeit nur verstehen, wenn du die Ungerechtigkeit erfahren hast. Da frage ich mich, ob wir Schweizer, vielleicht besonders als wir Schweizer Christen, manchmal ein bisschen selbstgerecht sind. Kann es sein, dass wir selbstgerecht geworden sind, weil wir in dieser globalisierten Welt die Ungerechtigkeit eben nicht so sehen. Es ist nicht so wie im Mittelalter, wo der Klerus eben aus ihren schönen Burgen und Schlössern gekommen ist und durchs Pöbel durchgelaufen ist, durch die grusige Gasse. Sondern sogar am Albani-Fest, wenn du am Morgen mit dem Zug kommst und aussteigst, ist am Morgen um 8 Uhr die Strasse wieder sauber geputzt. Hat vielleicht noch einer, der dort und dort liegt und so, aber grundsätzlich ist es super. Aber kann es sein, dass wir selbstgerecht geworden sind, weil das aus unseren Augen, aus unserem Blickfeld verschwunden ist? Dann sehen wir es ab und zu in der Zeitung, aber das kann man gut ausblenden. Kann es sein, dass gerade wir Christen, die für uns unsichtbare Ungerechtigkeit nicht sehen wollen, weil das Anliegen, das wir hören, oft politisch motiviert ist? Und jetzt rein statistisch gesehen ist die Politik nicht an dem Ort, wo wir gerne sind, politisch. Einfach statistisch gesehen. Wenn du an einem anderen Ort bist, darfst du dich nicht angegriffen fühlen. Wir fokussieren uns auf den Glauben und auf Jesus und vergessen, dass da Ungerechtigkeit geschieht in der Schweiz und auf der Welt. Und so eine Klammerfrage, das ist jetzt wirklich nur eine Hypothese. Kann es sein, dass sich Gott andere Menschen ausgesucht hat, die sich für Gerechtigkeit einsetzen, weil es wir Christen nicht so häufig machen? Nur eine Frage. Ich will mit euch so einen Schnelldurchzug durch die Bibel machen und wir wollen anschauen, wo finden wir die Gerechtigkeit überall. Und ich kann euch sagen, wir finden sie ganz am Anfang in der Bibel. Wir sehen es nämlich schon bei Kain und Abel. Der eine Bruder bringt den anderen um und Gott kommt und er sagt dort, das vergossene Blut deines Bruders schreit von der Erde zu mir. Die Ungerechtigkeit von dem Mord hat zu Gott aufgeschrauen. Es ist so eine bildliche Sprache eigentlich, dass Gott sagt, hey, die Ungerechtigkeit, die du gemacht hast, die habe ich gesehen. Die ist bei mir nicht verborgen. Gott sieht Ungerechtigkeit. Und man sieht in der Bibel von A bis Z, dass er für Gerechtigkeit einsteht. Im Jeremia 22,3 kommt der Prophet zum König und sagt, so spricht der Herr, sorgt für Recht und Gerechtigkeit, helft den Menschen, die beraubt und unterdrückt werden. Den Ausländern, Waisen, Witwen tut keine Gewalt an und nutzt sie nicht aus. Hört auf, hier das Blut unschuldiger Menschen zu vergießen. Gott ruft immer und immer wieder auf, dass wir gerecht handeln sollen. Und er benennt sogar die verschiedenen Leute, die ungerecht behandelt werden. Und allermeistens ist es noch eine Verheißung gekoppelt. Wir lesen nämlich dort, dass er nachher sagt, wenn du das König umsetzt, dann wird auf dem Thron immer einer von deinen Nachfahren sein. Wir sehen im Jesaja an ganz vielen Stellen, Jesaja hat viele so Gerechtigkeitstext und einen, den ich mit euch anschauen. Ich habe ihn auch hier auf dem Screen, wo steht im Jesaja 58, ach, für wie fromm sie sich doch halten. Sie rufen Tag für Tag nach mir und fragen nach meinem Willen. Eigentlich etwas recht Gutes, oder? Wenn ich das gelesen habe, denke ich, rufe ich wirklich jeden Tag nach Gott und frage seinen Willen? Sie kommen gern zum Tempel gelaufen, um meine Nähe zu suchen, weil sie sich einbilden, nach meinen Geboten zu leben. Darum fordern sie von mir auch ihre wohlverdienten Rechte. Warum siehst du es nicht, wenn wir fasten? Werfen sie mir vor. Wir plagen uns, aber du scheinst es nicht einmal zu merken. Und dann kommt der Hammer. Nein, ein Fasten, das mir gefällt, sieht anders aus. Löst die Fesseln der Menschen, die man zu Unrecht gefangen hält. Befreit sie vom unterdrückenden Joch der Sklaverei und gebt ihnen ihre Freiheit wieder. Schafft jede Art von Unterdrückung ab. Teilt euer Brot mit den Hungrigen. Nehmt Obdachlose bei euch auf. Und wenn ihr einem begegnet, der in Lumpen herumläuft, gebt ihm Kleider. Helft, wo ihr könnt und verschließt eure Augen nicht vor den Nöten eurer Mitmenschen. Und dann heißt es, dann wird das Licht wieder bei euch sein.
Mich hat der Text gestrahlt, weil ich finde, es so viel Gutes drin. Sie suchen mich, sie fragen nach meinem Willen. Sie kommen gern. Ich weiss nicht wie du, ich hoffe, du kommst auch gern hierhin. Ich komme gern hierhin. Und er sagt, hey, aber es geht darum, das Fasten, das mich suchen, was ich eigentlich will, ist, dass ihr Gerechtigkeit walten lasst. Es geht ihm nicht einfach darum, dass wir ihn suchen. Das Doppelgebot, ich glaube, wir spielen das eine einmal gegen das andere aus. Lieb Gott von ganzer Seele, von ganzer Kraft und ganzem Verstand und der Nächste wie dich selber. Ich glaube, wir fokussieren einmal uns auf das und könnten sagen, ja, wir machen ja. Das heisst in dem Vers, sie haben das Gefühl, sie halten die Gebote ein. Sie haben das Gefühl. Sie gehen davon aus. Gerechtigkeit ist ein Verhältnisbegriff und nicht eine abstrakte Norm. Der Gerhard von Rath, ein deutscher Theologe, der hat Gerechtigkeit darum mit einem anderen Wort beschrieben. Er hat sie Gemeinschaftstreue genannt. Er hat gesagt, Gerechtigkeit ist Gemeinschaftstreue. Wenn wir also nach Gottes Gebot leben wollen, dann müssen wir in unserer Gemeinschaft treu mit Gott und mit unseren Mitmenschen sein. Mit denen, die wir sehen und mit denen, die wir nicht sehen. Ich habe mich gefragt, was würde Gott zu der GVC sagen, wenn der Text an uns gerichtet wäre? Hey, mega coole, dynamische Gottesdienste, super Kinderprogramm, hey, super Groups, mega coole Angebote, die ihr macht. Aber vielleicht sieht es mit der Gerechtigkeit nicht ganz so aus. Ich weiß es nicht. Er hat es ja nicht gesagt, darum kann sich das jeder selber ausmalen. Hätten wir weniger Gottesdienst oder mehr? Was würden wir machen? Doch es lohnt sich, darüber nachzustudieren. Wir sehen da durch die ganze Bibel durch, wie sich Gott persönlich fürs Recht einsetzt. Wir sehen es natürlich sehr prominent beim Exodus, bei der Befreiung der Israeliten aus Ägypten. Dort sagt der Herr, ich habe gesehen, wie schlecht es meinem Volk in Ägypten geht und ich habe auch gehört, wie sie über ihre Unterdrückung klagen. Ich weiß genau, was sie dort erleiden müssen. Ich bin herabgekommen, um sie aus der Gewalt der Ägypter zu retten. Es ist auch eine mega Zusage, dass Gott sieht, was auf der Erde läuft. Es geht nichts an ihm vorbei. Das können wir auch mitnehmen als etwas Positives für uns. Und natürlich kommen wir mal bei dem Thema nicht an Jesus vorbei. Jetzt im Neuen Testament lassen wir den Paulus mal weg, der hat auch viel über Gerechtigkeit geredet. Aber Jesus ist natürlich prominent in dem Thema hinein. Darum erstaunt es nicht, dass seine Reden natürlich voll sind von dieser Gerechtigkeit. Wenn wir Bergpredigten anschauen, die bekannteste Rede von ihm in den Seligpreisungen ist das eine, sagt er, glücklich sind die Hunger und Durst nach Gerechtigkeit haben, denn sie sollen satt werden. Wenn man Hunger und Durst hat, macht man etwas. Gestern, ich weiss nicht, wie es dazu gekommen ist, ich weiss es, aber das würde den Rahmen sprengen. Gestern haben wir vergessen zu Mittagessen. Wir sind um den Mittag herumgekommen. Und dann kommst du so um 2:30, kommst Hunger rüber. Und das zeigt sich dann, dass alle ein bisschen grumpy sind und alle nicht mehr so ganz die gleichen Nerven haben, oder? Und dann merkst du, jetzt müssen wir etwas machen. Die Kinder sagen, jetzt habe ich Hunger, oder? Und dann ist egal, wo du bist, dann suchst du Essen. Wenn wir Hunger und Durst nach Gerechtigkeit haben, dann werden wir etwas machen. Und Gott sagt, ihr werdet satt werden. Ihr werdet die Gerechtigkeit widerfahren. Jesus hat da gesagt, was ihr für einen von meinen geringsten Brüder oder Schwestern da habt ihr für mich da. Wenn wir uns gegen die Ungerechtigkeit oder für Gerechtigkeit einsetzen, dann machen wir das nicht einfach einem Mensch, sondern wir machen das für Gott. Oder umgekehrt fragt er dann auch, wieso habt ihr nicht? Aber natürlich nicht seine Rede, sondern sein Handeln ist geprägt von dieser Gerechtigkeit. Überall in der Theologie poppt das auf, dass er Missstände aufgehoben hat. Wie er mit Frauen umgegangen ist etwas Legendäres. Dass er Frauen das gleiche Recht gegeben wie der Mann. Wie er mit Kranken, mit Leuten an den gesellschaftlichen Rändern umgegangen ist. Wie er den Mensch als Mensch gegeben hat, als das Geschöpf Gottes, als das Ebenbild von ihm. Dort können wir ihn als Vorbild nehmen. Natürlich ist die Gerechtigkeit, wir können mit der uns nicht etwas verdienen. Wir können auch nicht die Welt retten. Es wird immer Ungerechtigkeit geben. Wir müssen nicht
für uns für Gerechtigkeit einsetzen, sondern wir können oder wir wollen, weil wir von dem Gedankengut von Gott hoffentlich prägt sind oder immer mehr prägt werden. Es ist sein Anliegen und darum soll es zu unserem Anliegen werden. Nicht zum uns retten, sondern zum in seine Hand einschlagen und sagen, miteinander gehen wir für das Anliegen. Mich hat es auch erstaunt wieder, mir ist wieder aufgefallen, wie viel Mal Gott die Menschen daran erinnert, dass sie doch selber mal Sklaven waren. Wie viel Mal erinnert er, das Volk Israel, hey, wisst ihr noch, wo ihr selber Sklaven waren? Wisst ihr noch, wie ich euch mit meiner starken Hand aus dieser Sklaverei befreit habe? Er sagt auch, hey, erzählt euren Kind und Grosskind, was ich gemacht habe. Dass ich ein Gott bin von der Gerechtigkeit und euch dort rausgeholt habe. Und auch dort habe ich mich überlegt, wo müssen wir uns selber daran erinnern? Hey, wir sind nur gerecht gesprochen, weil Gott seinen Sohn gegeben hat. Weil er gegen die Ungerechtigkeit, gegen die Trennung aufgestanden ist. Wo müssten wir erinnert werden, dass wir gerechter könnten sein, weil er es für uns gezahlt hat. Die ganze Bibel, könnt das mal schauen. Das ist spannend, vielleicht etwas für die Small Group. Mal schauen, wo ist alles Gerechtigkeit. Und wahrscheinlich lange eben nicht nur Konkordanz oder Google-Suche Gerechtigkeit, Bibelvers, sondern manchmal muss man ein bisschen tiefer schauen. Die Bibel schliesst wieder mit der Gerechtigkeit, wenn man nämlich die Offenbarung anschaut, die Offenbarung 21, wo so neue Himmel und neue Erde beschreibt, dann heisst es dort, hier wird Gott mitten unter den Menschen sein. Er wird bei ihnen wohnen und sie werden sein Volk sein. Ja, von nun an wird Gott selbst als ihr Gott in ihrer Mitte leben. Er wird ihnen alle Tränen abwischen. Es wird kein Tod mehr geben, kein Leid, kein Klagen, kein Schmerz, denn was einmal war, ist immer vorbei. Das, was da beschrieben wird, ist ewige Gerechtigkeit. Ungerechtigkeit zieht immer Schmerzen mit sich, Tränen, Trauer. Eine Krankheit ist ja nicht gerecht. Wieso ist jemand gesund und der andere krank? Und das ist etwas, wo wir sein. Gott ist Gerechtigkeit. Und er will mit uns sein Reich hier bauen. Und ich glaube, darum muss es wirklich ein christliches Anliegen sein, dass wir uns für Gerechtigkeit einstehen, das hochheben. Jetzt habe ich heute gefragt, mir geht es gut, wie geht es dir? Und vielleicht hockst du da rein und sagst, nein, mir geht es nicht gut. Nein, ich erfahre die Ungerechtigkeit. Dann will ich dir zurufen. Gott sieht dich. Wir haben einen Gott, der uns sieht. Wir haben einen Gott, der besonders die Ungerechtigkeit sieht. Und uns verspricht, ich werde mich für dich einsetzen. Es ist ein Versprechen, ein Wort von Gott, wo du dich draufstellen darfst und kannst sagen, Gott, greif ein. Und ich habe viele Situationen mit Menschen, wo ich das bete und sage, Gott, das ist so ungerecht, verkürzt dir Zeit. Aber ich will dir das zurufen. Ich will dir aber auch sagen, wenn du am Anschlag laufst, wenn du dich ungerecht behandelt fühlst, wenn du in der Armut lebst und das ihnen nicht packst, dann melde dich bei uns. Wir als Kirche wollen nicht einfach nur eine Theorie-Kirche sein und da oben stehen und ein paar schöne Worte und ein paar Versprechen von Gott rausgeben, sondern wir wollen das probieren leben. Ich sage, probieren leben. Melde dich bei uns. Ob es darum geht, in ein Lager mitzugehen, an einen Ausflug, den du nicht zahlen kannst, oder vielleicht da aussen der Kaffee und das Essen dir zu teuer ist. Melde dich bei uns. Es tut uns leid, vielleicht sehen wir es nicht, vielleicht können wir es nicht sehen. Aber wir wollen eine Kirche sein, die einander hilft. Ich will ganz kurz auf die soziale Ungerechtigkeit in der Schweiz noch beleuchten. Im Mai hat nämlich das SRF einen Artikel gehabt, wo das so ein bisschen aufgezeigt hat, wo die Armut in der Schweiz beleuchtet hat. Und ich habe so 3 Stichworte oder so 3 Punkte, die in dem Artikel waren. Nämlich 5% der Bevölkerung in der Schweiz muss auf wichtige Güter, Dienstleistungen und soziale Aktivitäten verzichten. Das ist jeder 20. in unserem Land. In der EU ist es 12%. 745'000 Menschen in der Schweiz sind einkommensarm. Sprich, eine Einzelperson hat nicht einmal 2'300 Franken zum Leben. Und ein Ehepaar mit Kind nicht einmal 4'000. Das ist heftig, wenn du das überlegst.
Die letzte Lohnforderung, die du im Kopf gemacht hast oder vielleicht mit deinem Vorgesetzten besprochen hast? Wo hast du die da? Wo bist du da gewesen, oder? 18,9% der Bevölkerung können unerwartete Ausgaben von 2'500 Franken nicht zahlen. Das sind vor allem ausländische Personen, ein Elternhaushalt oder Arbeitslose. Es flattert eine Rechnung von 2'500 Franken rein. Mich hat das betroffen gemacht. Ich bin über die Zahlen verschrocken, wir könnten jetzt noch viel tiefer gehen. Ja, aber das ist bei uns in der Schweiz, in einem der reichsten Länder der Erde. Und wir müssen über die Grenzen gehen. Oder wir können aus Europa rausgehen und es wird immer schlimmer. Ich glaube, wir sind dazu aufgerufen, um mit Gott das Banner der Gerechtigkeit hochzuheben. Und fast am Schluss, und jetzt können wir uns fragen, was machen wir mit so einer Predigt, mit so einer Erkenntnis? Ich würde gerne da oben stehen und sagen, also ich hätte heute euch nicht ein schlechtes Gewissen machen, gell? Den Sonntag verderben, neuen Sabbat. Ich könnte im Fall chillt heimgehen und weitermachen. Nein, Gott redet immer wieder davon, dass sein Wort auch ein zweischneidiges Schwert ist. Der christliche Glaube hat auch viel mit Buß, mit einer neuen Erkenntnis zu tun und mit einer Umkehr. Es kann uns auch total überfordern. Ich weiss, es überfordert, die Predigt überfordert mich. Aber der beste Weg zum Anfangen ist anfangen, ist einen Schritt machen. Und in dem Sinne können wir uns vielleicht fragen, wer sind die Witwen? Wer sind die Ausländer? Wer sind die Weisen in unserem Leben? Wer ist mein Nächster oder wer ist eben mein Übernächster? Wer kommt dir in den Sinn? Ich habe mir das so vorgestellt, wer und was kommt mir in den Sinn? Und wisst ihr, was ist mir passiert? Es ist gerade ein Ja aber gekommen. Kennt ihr das? Ja, aber er hätte doch Hilfe annehmen können. Ja, aber er hätte doch etwas gesagt, dass er es nicht zahlen kann. Ja, aber er behandelt die anderen ja schlecht. Haha, verwünscht, gilt nicht, geimpft, nicht mehr angenommen. So schnell haben wir so ein Ja, aber. Ja, aber er ist ja selber schuld. Er ist selber in das hineingeraten. Ja, aber er hat sich ja schon ein bisschen zu wenig Mühe gegeben. Ja, aber ich kann ja da auch nichts ändern. Meine Banane kommt halt jetzt mal von Brasilien. Ich will uns die Frage stellen, wo wir Verantwortung übernehmen können. Wo wir uns von Gott im Herz bewegen lassen. Wo wir bereit sind, genauer anzuschauen. Wo lassen wir unser Herz von Gott nochmal weich machen und ihn fragen, mach du mein Herz weich. Und ich glaube, wir kommen nicht darum herum, zu sagen, Herr, hilf du mir, dass ich mich einschränke, dass ein anderer genug hat. Wir kommen jetzt in eine Zeit vom Worship hin und ich möchte dich bitten, es ist vielleicht jetzt nicht die Predigt, wo du heimgehst und sagst, ja, ich habe mich super gefühlt. Aber ich glaube, es ist eine Predigt, den Gottesdienst, wo wir dem Gott begegnen können, dem gerechten Gott, der, by the way, mega Freude an dir und mir hat, der dich liebt, aber eben alle liebt. Und ich will jetzt beten, genau für das, für die Zeit, bevor wir in den Worship hineingehen. Und nachher werden wir Gott anbeten, in dieser Zeit, die wir haben, wenn dich die Predigt angesprochen hat, wenn du dich ungerecht behandelt fühlst, wenn du krank bist, haben wir ein Gebetsteam da und online, einen Gebetsbutton, wo du drücken kannst, wo Leute mit dir beten, die es lieben, mit dir vor dir Gott zu kommen. Du darfst aber auch einfach selber ans Kreuz gehen, mit Jesus reden, du darfst das Abendmahl nehmen. Ich bitte euch zum Aufstehen für das Gebet. Vater im Himmel, ich danke dir, dass wir da dürfen in der Schweiz leben, dass wir so viel haben. Danke, kennen wir dich, dürfen wir dich kennen. Und ich bitte dich, dass du unser Herz weich machst für deine Gerechtigkeit. Nicht für eine gesellschaftliche Gerechtigkeit, sondern für die göttliche Gerechtigkeit. Red du zu uns, zeig du uns, was wir machen können, vielleicht auch in der Überforderung, wo wir drin stehen. Jesus, wir wollen in deinen Herzschlag einschlagen und dich bitten, dass du uns einen Herzschrittmacher gibst, wo unsere Herzen nach deinem Herzenstakt schlagen. Ich bitte dich für deine Power, für deine Liebe, für die Mitmenschen, für eine Weisheit und auch mit dem Wissen, dass wir mit dir nicht zu kurz kommen. Amen.